Heute wieder mal ein Unboxing-Video. Ich habe ein Paket bekommen von Digitec Galaxus und im heutigen Video geht es darum, um das Wichtigste in einem Video, nämlich Audio. Audio ist definitiv in einem Video, in welchem viel gesprochen wird, nicht zu unterschätzen, denn ein Zuschauer, der sich das Video visuell ansieht und natürlich auch mithört, den möchte man nicht verscheuchen mit irgendeinem schlechten Audio, das vielleicht mit der eingebauten Mikro von der Kamera aufgenommen wird, sondern mit einem wirklich guten, qualitativen Mikrofon. Ich bin auch schon ein paar Mal gefragt worden, was für ein Mikro ich benutze. Also jetzt auf dieser Kamera benutze ich ein Rode Shotgun Mikrofon, also ein sogenanntes Richtmikrofon. Jetzt habe ich mir aber wieder ein neues Mikro bestellt. Das ist auch von Rode. Und das Mikro, ich zeige es gerade, das sieht so aus. Das ist das Wireless Go. Also es ist so ein mini viereckiger Klotz, den man eigentlich so hier hinklippen kann und das auch schon als Mikro ist. Was ich mir jetzt aber hier noch dazu bestellt habe, ist ein Lavalier von Rode und dann kann man das eigentlich wirklich so als, das kann man hier unten anstecken an der Hose. Und dann kann man das Lavalier hier dann anklippen am T-Shirt. Und ich bin definitiv nicht irgendein Freak, der jetzt das ultra krasseste Audio haben muss. Aber für Videos, wo viel gesprochen wird, lohnt es sich definitiv, so ein Lavalier-Mikro zu holen. Ich gebe euch vor allem ein Beispiel, wo es sicher wichtig ist, wenn ihr Videos aufnehmt, an dem ihr vielleicht irgendwas erklärt, weil ihr hört es jetzt vielleicht schon. Dort ist es immer wichtig, wenn eine Person sich wegdreht und irgendwie in eine andere Richtung spricht, dann wird das Audio, gibt es solche Wellen und es ist entweder lauter oder leiser. Und mit einem sogenannten Wireless Go und mit einem Lavalier-Mikro habt ihr genau dieses Problem nicht. Also ihr könnt auch mal weiter weg oder ihr könnt näher und der Sound ist immer gleich. Und auch das Coole daran ist, wenn ihr das direkt verbindet, also wenn ihr das direkt verbunden habt mit der Cam, ist das Audio direkt mit dem Video matcht. Also ihr müsst irgendwie in der Postproduktion, also in der Nachbearbeitung, müsst ihr nicht das Audio und das Video aufeinander abstimmen, sondern das ist direkt alles in einem und es passt. Und vom Preis-Leistung her sind wir hier, glaube ich, um 100 Franken, was eigentlich auch ein super Preis ist für ein wirklich gutes Mikro. Und wenn ihr viele Videos macht, wo ihr wirklich euch vor der Cam irgendwas erzählt, über Themen spricht, ist es definitiv eine sehr, sehr gute und lohnenswerte Investition. Und eure Zuschauer, die werden es euch danken, wenn ihr mit gutem Audio in euren Videos überzeugt. In diesem Sinne, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Es würde mich wundern, was ihr nutzt. Braucht ihr überhaupt ein Mikro oder braucht ihr es nicht? Also ich würde ganz klar hier vielleicht noch am Schluss erwähnen, wenn ich Handyvideos aufnehme, habe ich eigentlich wirklich fast gar nie ein Mikro. Aber ja, erzählt es mir, was habt ihr? Benutzt ihr ein Shotgun-Mikrofon? Habt ihr auch ein Lavalier oder habt ihr gar kein Mikro? Das würde mich sehr interessieren und ich wünsche euch noch einen ganz schönen Tag und bis bald.